Bethesda. Cinemax Online. Havok. The Elder Scrolls Online. Morrowind. Es steht geschrieben, mein Wardenfell, mein Paradies. Ein Ort uralter Mysterien. Doch Böses regt sich in meinem Reich. Verborgen in den großen Häusern und in den Aschlanden. Es bedroht alles, was wir erbaut haben. Mein Erbe muss bestehen. Willkommen in Morrowind. Herzlich willkommen, mein Name ist Raphael, ich bin vom Gamestübli. Wir haben ein neues Let's Play und zwar, wie man sicher schon gesehen hat, Elder Scrolls Online Morrowind. Ich habe leider das letzte Online nicht können spielen, weil ich nicht bin dazu gekommen, also ein bisschen ausser Acht habe gelassen. Aber jetzt habe ich gedacht, als Let's Play-Serie, als Überbrückung für bis zum Oktober, obwohl die anderen Let's Plays noch nicht ganz alle komplett abgeschlossen sind. Horizon Zero Dawn weiss man ja, geht noch ewig. Und das hier wird auch ein Spiel sein, das werde ich immer wieder Let's Play, also wird eine Fortsetzung, eine fortsetzende Sache sein, also nicht irgendwie bis fertig ist, weil es wird auch nie wirklich fertig sein. Es wird ein, ich weiß gar nicht, wie man dem sagt, ein fortlaufendes Let's Play sein und dementsprechend wahrscheinlich auch nie aufhören. So, wir sind jetzt hier gekommen in die Charakterauswahl. Geht zuerst einmal, ich habe keine Ahnung, wie online funktioniert in Elder Scrolls, das finden wir alles noch raus. Wir werden es sehen. Ich will nicht als Frau spielen, sondern als Mann. Schnell lesen. Der Ebenholz Park wurde im Kriegerschmied aus Tamriel, also Akaviri, heimgesucht wurde in Nord aus Himmelsrand, Konklave von Morrowind. Freie Argonische an sich stehen bieten zu können. Nein, sorry, das ist falsch gewesen. Gelesen. Ja, eben hat es wahrscheinlich. Ja, Ebenherz passt mir am besten. Argonier. Dunkelelf, nein, kaiserlicher. Benötigt etwas. Nein, Nord. Ich spiele am liebsten Menschen, ich weiß nicht warum. Klasse Zauberer auf keinen Fall, Hüter auf keinen Fall, Templer auf keinen Fall, Drachenritter, diese Geschichte mal auf Kampfkunst. Herum physisch verändert. Nachtklinge. Nachtklinge, Abenteuer Opportunisten, das ist wahrscheinlich. Nein. Hüter sind Verteidiger grün, nein. Templer sind andere Ritter raus. Nein. So, Drachenritter, ganz klar. Nachher ist der muskulös, bitte. Genau, und nachher ist der grösser. Ja, nicht so gross. Hautfarbe hat er. Ein bisschen Herzoomen, dass man das Cable sieht. Da. Hautfarbe. So, etwa, hä? Narben und Bemalung. Frisur geht gar nicht. Das ist eigentlich gleich. Schulterbreite, Breit, Brust, mehr. Also alles, was ich nicht bin. Bauch. So, Teile. Ich stelle nicht keinen Unterschied fest. Arm, Hände, Hüfte, Gesäß, Beine. Das ist eigentlich gleich, das spielt keine Rolle. Heroisch, kantig. Ja, so kantig, sanft. Nein, nicht sanft. Heroisch, oh, das ist zu viel Heroik. So. Alter, alt. Verzierung. Ja, kommt gut. Verzierung. Kann man nicht einfach Bart sagen? Ist ja doof. Nein, das ist grusig. Ich nicht gerne so ohne Oberlippe, das geht gar nicht. Ja, klar. So, komm. Ist das der einzige coole Bart hier? Ah nein, da ist es doch mal besser. Ja, das ist grusig. Ja, das ist klar, Fall ist klar. Der selbstverständlich. Nein, der. Frisur jetzt, ist wichtig. Jawohl, kommt gut. Das ist geil. Ich liebe so Zaubererzeug, obwohl jetzt bin ich gar kein Zauberer. Ist ja gleich. Nein. Das ist eine punkige Sache. Aha, das könnte noch gut kommen. Die Haarfarbe muss natürlich grau sein. So wie bei jedem meiner Charaktere, die ich spiele. Jawohl, genau so. Perfekt. Ist es noch grauer? Nein, okay. Das ist gut. Narben und Bemalung. So etwas da. Das ist gut. Über den Grind ab. Stirn. Wangenbreite. Darf noch ein bisschen breiter sein. So, Jochbeinhöhe. Kiefer. Kinnlänge. Kinngrösse. Halsbreite. Ohren ist doch in Ordnung so. Winkel ist gut, Ohrenhöhe, das ist gut. Stimme. Das ist gut. Augenfarbe. Ich will das nicht zu lang machen, es ist doof. Das interessiert mich aber nicht so. Einfach Hauptsache lange Haare, Bart und Grau, das ist wichtig. Immer. Meine Charaktere in MMORPGs ändern sich ging. Das ist irgendwie schon noch so wichtig, wie ich finde. Aber oh, das ist alles zu unnötig, das braucht es nicht, das braucht es nicht. Gut, fertigstellen. So, jetzt mal schauen, ob das Kino geht. Da habe ich auch sehr eigene Vorstellungen. Mal schauen, ob das noch funktioniert. Ich glaube, WoW habe ich so geheissen mal. Fertig? Ja, perfekt. Nein, ist gut. Sehr schön. Tipptopp. Ich freue mich auf das Spiel. Ich muss ehrlich, ganz ehrlich sagen, ich freue mich wirklich auf das Spiel. Ich habe schon lange kein MMORPG mehr gespielt. Ich finde es eben cool, Rollenspiele. Ich bin sowieso sehr Fan. Eigentlich. Auf der Playstation und kein PC habe, gibt es nicht so wahnsinnig viel. Aber Das ist schön, das ist tipptopp. Ihr habt ein Sammelstück erhalten, ihr könnt euch dieses und weitere jederzeit über eure Sammlungen einsehen und aktivieren. Nein, lieber Freund, mich hat es sehr gefreut zu hören. Ah, mein lieber Freund, nicht nein, mein lieber Freund, mich hat es sehr gefreut zu hören, dass ihr nach Vvardenfell reist. Ich muss wieder dran gewöhnen. Ein neues Abenteuer ist genau das Richtige für euch. Ich weiß doch, dass ihr euch zu Hause so langsam gelangweilt habt. Ich weiß nicht, was ihr zu finden erwartet, aber lasst mich euch erzählen, was ich über das Land der Dunkelelfen weiß. Die Hauptstadt in der Region ist Vivec. Wie ihr es mit... Ah, nächste Seite R2. Göttern und derlei haltet, weiß ich nicht, aber einer des Tribunals, die lebenden Götter der Dunkelelfen, lebt in der Stadt. Fürst Vivec wohnt dort offenbar in einem großen Palast. Wahrscheinlich landet ihr in dem Dorf Seyda Neen an, wenn meine Reiseerfahrung nicht gänzlich außergewöhnlich war. Ein ganz netter Ort, auch wenn die Vielzahl an Schmugglern und Sklavenjägern, die einen über den Weg laufen, schon etwas beunruhigend sein kann. Und wartet nur, bis ihr die Telvanni-Türme seht. Sie bauen... Wartet nur, bis ihr die Telvanni-Türme seht, wollte ich sagen. Sie bauen sie ausgerechnet aus riesigen Pilzen an. Wie dem auch sei, habt eine schöne Zeit bei den Dunkelelfen. Ich hoffe, wir sehen uns, wenn ihr wieder auf das tamirellische Festland zurückkehrt. Gute Reise. Gut. Schön. Ihr habt eine Nachricht erhalten, drückt Options, navigiert zum Unterpunkt Soziales, um eure Nachrichten zu öffnen und Nachrichten zu lesen. Ihr braucht gar nichts zu sagen. Wir haben alle unsere Geheimnisse. So. Ich frage mich, was Vvardenfell für uns bereitet. Nachher kann ich das Spiel erhalten und versenden. Denkt daran, in Post etwas über die ganze Anzahl Nachrichten. Löscht Nachrichten, die ihr nicht länger benötigt. Okay, klar. Dieser Brief von Kanoni. Was ist passiert? Jetzt habe ich wieder fertig gelesen. Was ist da los? Hey! Ah! Zeich. Ja, no. Der hier lebt noch, Naryu. Das sehe ich. Kommt her, damit ich sehen kann, ob nach diesem fürchterlichen Schiffbruch noch alles an euch dran ist. Okay, super. Vor 3 Minuten schon läuft in 30. Dieser Brief von Kanoniker Llevule vom Tribunal ist eine Einladung an euch, die Insel Vvardenfell Morrowind zu besuchen, um Fürst Vivec zu treffen. Ihr könnt Kanoniker aus der Stadt Seyda Neen finden. Ah, das ist halt jetzt wieder genau das, oder? In 30 Tagen solltest du das alles noch gemacht haben. Ja, also, voilà. Das ist halt jetzt so. Was willst du? Sammlungen. In euren Sammlungen findet ihr alle für Konto freigeschaltet runterladen. Die Sammlung Kostüme, friedliche Begleiter und drei Tiere. Immer wenn ihr ein neues Sammlerstück erhaltet, wird es euch angezeigt und könnt aktivieren. Nicht freigeschaltet. Ja. Also wenn es noch gleich jetzt der, es kann natürlich sein, dass der Minispielweise manchmal ein bisschen nicht so gut ankommt. Das kann durchaus sein. Ja, okay. Von Sklavenjägern gefangen. Was für ein Pech. Aber immerhin sind wir noch am Leben. Jetzt geht. Naryu möchte mit euch sprechen. Ew. Das klauen wir natürlich gut. Ist ja klar. So, was haben wir denn da? Naryu Virian. Prätscht mir die jetzt, oder was? Mal nehmen. Bratäpfel. Es ging so, dass man zu viel tragen kann. Also, dass man aber nicht genug kann tragen, meine ich. Okay, Karte, gut. Das weiss ich. Hier ist Inventar, okay. Genau, drückt X, nachdem ihr einen Gegner auslöst, drückt ja, um weiter verfügbare Aktionen zu sehen. Sklavenhemd. Hände. Tack. Schon mal auf alles anlegen grad. Gedrückt, um schnell Zugriff zu öffnen. Bla bla bla. Ja, ist schon gut. Ah, genau. Okay, gut. Fressen jetzt das Zeug? Schon, okay. Der Teller geht dabei. Sehr schöne Sache. Okay. So, was willst du von mir? Aber wenn ihr drei Teile. Okay, das habe ich jetzt zwar knapp noch verpasst. Schau mal einer an, was das Meer hochgewirkt hat. Willkommen auf Wardenfell, dem Land der Dunkelelfen, Lavaströme und Sklaven jedweder Art. Wo wir gerade von Sklaven sprechen, lasst mich euch diese Ketten abnehmen. Oh, ihr werdet sehen, ich stecke voller Überraschungen. Ich habe da genau das Richtige. Haltet still. So. Ihr wurdet von Sklavenjägern gefangen. Habt ihr denn gar nicht aufgepasst? Vielleicht habt ihr euch den Kopf gestoßen, als euer Schiff auf den Felsen auflief und ihr an die Bitterküste gespült wurdet. Die Sklavenjäger haben euer Schiff auf die Felsen gelockt und sich dann die Überlebenden geschnappt. Sklavenjäger? Ich? Nein. Meine Treue geht in eine gänzlich andere Richtung. Okay. Belassen wir es Ja, in dabei, dem dass Fall. ich hier bin, um euch bei der Flucht von diesem Ort zu helfen. Danach könnt ihr damit weitermachen, was ihr vorhattet, ehe die Sklavenjäger so unfreundlich waren, euer Schiff zu versenken. Ah, das war nicht lieb gewesen. Wie kommen wir denn hier raus? Nicht so schnell. Dann Held. hier raus. Ich muss sicher sein, dass ihr einem Kampf gewachsen seid. Nicht jeder erholt sich so schnell von einer Nahtoderfahrung. Das ist ein bisschen frech. Oh, könnt ihr das, ja? Das ist ein bisschen Dann wollen wir mal übertrieben sehen, wie gewesen. Was willst du? ihr Schlagt mich. Ich will sehen, was ihr drauf habt. Schön, nun setzt nach. Ah, R2 zum Ausnutzen halten. Versucht mich aufzuhalten. Schon genug. Beeindruckend. Ihr seid genau das, was ich brauche, um meinen Plan durchzuführen. Ha, siehst du Die jetzt? meisten Sklavenjäger sind derzeit auf Beutefang. Das heißt, das ist die ideale Gelegenheit für uns, die Flucht zu ergreifen. Ach, es gibt gar nicht so viel zu tun, aber ihr müsst euch verteidigen Ja, können. klar. Besorgt euch Ausrüstung. Okay. Außerdem brauchen wir den Torschlüssel. Ausrüstung, Sonst schaffen wir es Torschlüssel. nie zu den Docks. Hier, nehmt meinen Ersatzdietrich für den Fall, dass ihr ihn brauchen solltet. Jawohl, machen wir. Was werdet ihr machen? Ich muss noch ein paar Sachen erledigen, ehe wir die Flucht antreten können. Tut ihr nur euren Teil. Und ich verspreche, dass ich meinen tue. Ob Oh, ich das das ist- weiß? Natürlich. Ich brauche nur genügend Beweise für meine Vorgesetzten. Aber keine Sorge. Ich bin mir sicher, dass ich die Sache im Griff habe, wenn wir uns das nächste Mal sehen. Jetzt muss ich auch heute noch Wenn eine ihr schieben. darauf besteht, mit jemandem, der so gut aussieht wie ihr, Oh. gehe ich immer gerne auf Tour. Danke vielmals. Merci, haben wir doch die richtige Wahl getroffen. Schlagt mich. Ich will sehen, was ihr drauf habt. Schön, nun setzt nach. Versucht mich aufzuhalten. Okay. Hey. Ah, ja, ist gut. Soll jetzt gehen? Ist das richtig? Wir treffen uns dann draußen, sobald ihr die Ausrüstung und den Schlüssel habt. Jo. Schade. Stop, oder was? Nein, jetzt geht nicht. Jetzt habe ich gar keine Lust. Schreiben mir doch alle ein bisschen, schreiben mir doch in die Kommentare, ob ich die Bücher soll vorlesen soll, weil es hat hier in Elder Scrolls immer extrem viele Bücher zum Vorlesen. Brote nehmen wir mit, Schlüssel nehmen wir mit, Karottensuppe. Jetzt merke ich nicht gerade, dass auf meinem Mini-Bildschirm, den ich da habe, nicht gerade ganz alles so ist, wie es müsste sein. Hallo, du bist eine So hübsche. behandelt man keine Nord. Eine Schildmaid noch dazu. Wenn ich diese Sklavenjäger in die Finger kriege, werden sie sich noch wünschen, sie hätten mich im Meer ertrinken lassen. Okay, das mag sein, ja. Macht doch eine entspannende Schiffsreise, meinten sie zu mir. Ihr werdet Vvardenfell lieben, meinten sie. Dunkelelfen können hochnäsig wirken, doch sie sind eigentlich echt freundlich, meinten sie. Wisst ihr was? Sie haben alle gelogen. Oh. Das ist doof, ja. Ihr werdet uns befreien, ja? Nein, das ist nicht Teil von Narios Plan. Zumindest noch nicht. Nein, Katz mit spanischem Akzent. Meine Eisschwester meinte noch zu mir, dieser Rabatt auf die Reise wäre zu schön, um wahr zu sein. Aber habe ich auf sie gehört? Nein. Ich wollte das Land der Dunkelelfen sehen. Dumm wie ein Stück Holz, wie mein Eibruder immer zu sagen pflegte. Zu viel dafür, eigentlich, oder? Ich da der Schlüssel, oder? Okay, Jumpen geht auch. Kann ich das nehmen? Schaufeln, Pickel, nicht. Okay. Kann man nicht nehmen. Gut. Ah, du bist gegen. Nehmen wir mit. Sack nehmen wir natürlich. Oh, Jasmin-Tee. Das ist der fein. Jasmin-Tee. Jetzt gehen wir da Stock. Da. Nein. Gehen wir natürlich nicht. Das haben wir jetzt gerade gemacht. Wie blöd das ich manchmal bin. Jetzt fängt es dann wieder an. Wieder nicht mehr her. Her ist. Nein, jetzt sollte ich nicht hocken. Ist leer, okay. Gerste. Fässer, Gerste. Trinkschlauch. Trinkschlauch. Doch, was ist der? Kompass ist klar, ja. Wissen wir, wie das funktioniert. Okay, kaltes, klares Wasser. Größere Orte mit Gegenständen herstellen. Okay, ja, Werkstätten besuchen. Da müssen wir mal schnell schauen. Das ist sehr interessant. Ah. Also wie ist das gegangen? Was hast du jetzt gemacht? Ah, okay. Ah, okay. Gut, einmal draufdrücken. Okay, alles klar. Gut, jawohl. Also hier geht's nie nachher. Du hast die Hütte gescheiter um mich auf da. So. Ist etwas Nices. Die Schleicher, die er da hat, geil. Fässer. Ist der da? Das ist nicht, das ist nicht. Ja, bin ich da doof? Geht's das gleiche runter? Bin ich ein bisschen doof? Ah, da ist der. Stock zu hoch gewesen. Salut. Ich weiss, ich sollte da nicht, aber nicht hier um, sondern da. Richtig. Richtig da. Dann können wir wieder anfangen. Schmetterling. Jetzt ernsthaft. Kann ich da anholen? Ah, voll geil. Zweimal Schmetterlinge eingefangen. Wahnsinn. Sieht schon mal nicht schlecht aus. Mach da noch ein bisschen weiter. Das Geviech tut mir nichts. Da passiert nichts. Probieren wir doch jetzt gerade auch mal. Ich habe überhaupt keine Ahnung mehr, wie es funktioniert. Wie es ist funktioniert. Scheiße. Ah, ich darf nochmal. Ist jetzt wieder ein bisschen anders, wieder auch schon. Hä? Scheiße. Jetzt ist plötzlich gegangen. Warum? Ah, das hätte ich schon lange auftun können. Dass ich das gecheckt habe. Oh. Nein. Wir nehmen selbstverständlich diesen Darbietenhändler, das ist ja klar. Also, jetzt mal heute schnell gucken. Inventar. Jetzt haben wir doch da so einen geilen Schnitzer. Das ich gerade ausrüsten. Waffe. Deck. Was? So. Sehr schön. 1206 Schaden. Das ist schon viel. Natürlich will das noch. Was haben wir da noch? Sammlungen. Aussehen. Kopfbedeckung. Das würde es mir auch anzeigen. He? Einrichtung. Nicht Gehilfen. Gehilfen. Why? Aussehen. Upgrades. Nein, nicht Erzählungen. Ah, Kapitel. Deal. Okay. Aktionen. Nein, jetzt tun wir noch grad nichts machen. So. Tagebuch. Muss ich noch ein bisschen reinfinden hier, das geht noch ein Zeitchen, bis ich das herausgefunden habe. Inventar, Haupthand. Das ist gut, Materialien. Äpfel, weißes Fleisch, klares Wasser. Lösungsmittelkenntnis. Okay, alles klar. Vorräte, Insektenstücke. Ein Köder zum Fischen. Ja, sehr schön. Ah. Handwerksbeutel leer. Alles klar. Jetzt ist da noch das Fass. Sehr schön. Kiste. Das Beutel jetzt auch noch. Sack. Ginkgo. Ginkgo wahrscheinlich. Eisengürtel. Den Pfleger legen wir natürlich gerade an, ist ja klar. So, sehr gut. Das ist zwar nicht unbedingt die Rüstung, die ich... Was? Heilungsstab? Nein. Das wollte ich doch nicht. Ich hab doch keinen Heilungsstab. Kann ich gar nicht brauchen. Oder? Das kann ich unmöglich brauchen. Das kann ja nicht sein. Einmal. Okay, ich kann das so brauchen. Das habe ich nicht gewusst. Magieschaden. Mehr Magieschaden als der Heilungsstab. Ich bin zufrieden mit dem. Ich werde alles gut einpacken. Das ist ja viel zu gross. Okay, nice. Rucksack. Sehr schön. Ja, die Angewöhnungsphase ist noch gerade ein bisschen im Gang. Ein Schlag tot, sehr gut. Da muss ich nicht rein. He? Gegenstände einzusammeln. Selbstverständlich machen wir doch. Getränk. Oh. Ein Topf. Brot. Flasche leer. Kann ich nicht nehmen. So, was bist du für einen? Sklavenjägerwache. Hat es auch mal einen gegeben? Ja, sehr schön. Sklavenjäger. Inventar. Torso. Deck. Stark. Oh oh. Verräterischer Sklave, ich hol mir euren Kopf! Nein! Oh. Kollege. So nicht im Fall. Ausdauer. Hartes Brot von vorgestern. Ja, toll. Kessel. Pfleger hat ja gerade gemeint, da, hä? Kann ich da etwas lernen? Das war ja nichts. So, warte schnell da runter. Perfekt. Hut, Handschuhe, das nehmen wir alles mit. Alles nehmen wir mit, wir sacken es alles ein. Schild. Nutzen wir so nicht mit dem Zweihänder, aber ist ja gleich. Kiste nehmen wir mit, Gerste. Kassette, Ginkgo. Nehmen wir natürlich auch mit. Ginkgo, Ginkgo, Ginkgo. Wir nehmen alles mit, habe ich gesagt. Dolch, Münzen. Ja, das ist hervorragend. Helm. Handschuhe. Bücherregal. Nicht schon wieder vorlesen. Das ist zwar schon relativ interessant, dass es da ging alles gibt. Ja, das hat ja. Jetzt die Rüstung, das ist ja Wahnsinn. Jacke, Schild. Das ist sicher schon gleich nicht mehr tragen. So. Fertig. Kassette, das habe ich ausgeräumt. Da Helm. Hut. Ein Hut, der ist gut. Handschuhe. Ah, Armschiene, das ist schon gut. Schmuckkästchen. Ja, sehr schön. So. Die Hütte ist, glaube ich, leer. Und wenn nicht, ist noch nicht so schlimm. Was gibt's da noch hinten? Ah, da müsste ich vielleicht den Schlüssel haben, weiß nicht. Ja. Gut. Aussehen. Ja, dann schauen wir doch eins, ob wir die Schlüssel finden. Es steht geschrieben, mein Vvardenfell, mein Paradies. Ein Ort uralter Mysterien. Doch Böses regt sich in meinem Reich. Verborgen in den großen Häusern und in den Aschlanden. Es bedroht alles, was wir erbaut haben.